Moin Moin, schön, dass ihr wieder reinschaut hier bei Northern Delight, eurem Technik- und Lifestyle-Channel. Heute geht es um das Thema Staubsaugen. Ja, ihr habt richtig gehört, für viele nicht so das Top-Thema, aber bitte nicht gleich abschalten, denn wir möchten euch heute den Dyson DC43H vorstellen. Und wer uns kennt, der weiß, dass wir das vor 2 Jahren schon mal gemacht haben. Da haben wir euch den Dyson DC34 vorgestellt. Der 43H ist der Nachfolger und was der besser kann als der 34, das möchten wir euch in diesem Review zeigen, nach dem kleinen Intro. Schön, dass ihr dran geblieben seid und euch auch weiterhin fürs Staubsaugen interessiert. Ich finde so einen kleinen Akkusauger ja immer sehr, sehr praktisch. Ich kribbel beim Frühstück immer etwas und wenn ich da dann immer den großen Staubsauger aus der Ecke holen müsste, das würde sehr, sehr viel Zeit kosten und wäre auch ein bisschen umständlich. Da geht es mit so einem kleinen Akkusauger doch wesentlich schneller. Natürlich auch für jedes kleine Malheur, was mal so passiert, wenn irgendwas umkippt, da ist so ein kleiner Staubsauger doch sehr, sehr praktisch. Ich hatte euch aber versprochen, euch zu erklären, was jetzt die Unterschiede sind zwischen dem neuen Dyson DC43H und seinem Vorgänger, dem DC34. Und das ist die Leistung. Mit seinem 22,2 Volt Akku schafft er hier auf normaler Stufe, das sind 28 Watt, 20 Minuten gegenüber 15 Minuten seines Vorgängers. Und wir haben hier auf der Rückseite eine Turbo-Taste, die mit Max beschriftet ist. Die hatte der Vorgänger auch, aber Max schafft hier im 43H doch 8 Minuten statt 6 Minuten gegenüber seinem Vorgänger. Und das ist doch schon eine beachtliche Leistung mehr. Die Max-Stufe, das sind übrigens 65 Watt und das ist schon eine ganze Menge. Da schafft er ordentlich was weg. Mit dem Vorgänger, mit dem DC34, habe ich mein Auto auch immer ausgesaugt und hatte hinterher immer noch Reserven. Hiermit, ja, da kann ich noch einen Ticken gründlicher saugen, ohne dass ihm die Puste ausgeht. Ihr habt es vielleicht schon mal gesehen, die Handstaubsauger, also die Akkusauger von Dyson, die gibt es in verschiedenen Farben und das hat mit der Ausstattung zu tun. Das hier ist der Animal Pro und neben dieser normalen Düse gehört da auch noch eine solche Düse dazu, wie ihr sie kennt. Und dann gibt es, das ist dann typisch für die Animal Pro, noch eine Düse, eine Elektrobürste, die dann die Tierhaare wegsaugen kann. Aber das ist auch toll, um sein Auto auszusaugen und die Teppiche im Auto zu reinigen. Dann gibt es noch die Ausstattungsvariante Car & Boat. Alles dabei, wie eben gesehen. Zusätzlich noch so einen Verlängerungsschlauch, der sich sogar noch wirklich richtig lang machen kann, damit man auch in Car & Boat in jede Ecke kommt. Wenn ihr sagt, das brauche ich alles nicht, ich möchte nur die normale Variante mit dieser Düse und jener hier, dann nehmt ihr einfach den DC43H ohne irgendwelchen Zusatz. Ja, so viel zu der Leistung des DC43H und den Ausstattungsvarianten, in denen es ihn zu kaufen gibt. Es ist natürlich ein echter Dyson, ohne Beutel und ohne Saugkraftverlust, und das, was ich euch jetzt zeige, das mache ich natürlich nur, weil er noch nie so richtig gesaugt hat und ich ihn noch nie benutzt habe. Ihr könnt ihn total einfach entleeren, indem ihr einfach diesen roten Hebel nach unten zieht. Und dann fällt unten die Klappe auf und der ganze Dreck in den Mülleimer. Wie gesagt, wenn ihr ihn schon mal benutzt habt, dann solltet ihr das nicht so machen, wie ich es jetzt eben gemacht habe, sondern immer über einem Mülleimer. So viel zu diesem Staubsauger. Wenn ihr Fragen habt, dann fragt sie uns gerne, stellt sie uns in den Kommentaren hier auf YouTube oder bei uns im Blog, zu dem ich euch auch noch einen interessanten Blogbeitrag verlinke. Und ja, wenn euch das Video gefallen hat, wie immer Daumen hoch und abonniert unseren Kanal, wenn ihr ihn noch nicht abonniert habt. Ich sage Tschüss, bedanke mich fürs Zusehen. Alle Links zum Produkt findet ihr natürlich auch hier unten in der Videobox und ich freue mich, wenn ihr beim nächsten Mal auch wieder dabei seid. Ich sage Tschüss, bye bye, euer Ryan.